Happy New Year! Fuck my life! Es isch End Januar. Du bisch viel z'spaat. Fuck ja. Ich bin echt viel z'spaat. Du musch fucking aktuell si, susch wirsch irrelevant. Okay. Gut, dann kann ich ja wieder gehen. Wart, was? Hinter der Tür ist ein Joke von Mark Galaxy. Haha, mega lustig. Oh Mann, Can. Ich möchte euch einfach ein bisschen erzählen, was in diesem Jahr, also nein, nicht in diesem, im letzten Jahr 2018 alles so auf YouTube passiert ist und auch neben YouTube. Und ja. Ja, gut. Dann habe ich Anfangsjahr einfach mal gar nicht auf YouTube gemacht. Ja moin! Und weil mein Leben zu dieser Zeit absolut unspektakulär war, ja, springen wir einfach zu meiner ersten YouTube-Aktivität, nicht auf meinem Kanal. LOL. Im Januar habe ich dann meinen ersten Schritt in Richtung Musik gemacht, und zwar im Rap-Battle mit Marc. Ich persönlich finde mich dort also ziemlich wack. Aber man sieht sich ja selber immer ein bisschen kritischer. Aber bitte, was zum Fick ist das? Aber eine Lösung gibt's noch. Ich wechsle zu den Swiss Bros. Komm, heb deine Schnorre, Alter. Ich hasse die Tore, hast deine Community gespalten. Oh. Und im Februar bin ich dann 18 geworden. Ja, das bin ich. An meinem Geburtstag. Im Februar habe ich dann Marc noch geholfen für das Musikvideo für den Ich hasse Adi Totoro Track zu machen. What the fuck? Ich bin noch für 2 Uhr morgens für ein Video eingeladen worden und das war auch ziemlich lustig gewesen. Was würdest du auf eine einsame Insel mitnehmen? Du rührst, nimmst etwas raus, verpackst es. Ein Äpfel. Nimmst etwas raus, Du schraubst etwas zusammen, du schraubst etwas zusammen. Das ist eine Waffe. Ah, Kamera, Kamera, Kamera! Ah! Aber es ist auch mega wichtig, dass du das Unpacking noch gemacht hast. Ja! Dann ist im März mein fucking erstes Video im Jahr 2018 online gekommen. Und ich sehe aus, als ob ich fucking 12 Joints durchgezogen hätte. Ich bin der Gian Maria und ich wollte einfach mal alle. Aber im März ist noch ganz viel andere geile Shit passiert. Der Marc, der Adi und ich hatten einen mega nice Tag in Zürich gehabt. Alte Leute, rat mal, was passiert ist gerade. Der liebe Marc hat einfach seine Kamera an unserem letzten Drehort für mein Video, in diesem Kaffee, hat sie einfach liegen lassen und wir haben es erst jetzt gecheckt, als wir die Abmodi für mein Video gemacht haben. Okay, abgesehen von dem ist der Tag wirklich nice gewesen. Dort habe ich mich an meinem ersten so Comedy-artigen Video ausprobiert und dann auch noch am Adi beim Musikvideo für seinen Diss-Track gegen den Marc zu helfen. Kein Akku mehr, Gott sei Dank. Im April bin ich dann mit dem Marc zusammen auf Stuttgart gereist. Oh, by the way, dort habe ich mein Handy geschlossen. Seine obere Bildschirmhälfte geht einfach nicht mehr. Und auf der oberen Bildschirmhälfte hat er alle wichtigen Apps, die er immer braucht. Nice! Und dort sind wir dann die Show von meinem alten Freund Alexander der Grosse schauen. Hallo, das ist der Schweizer Kanal. Ja, der Alexander Straub meine ich natürlich. Ich muss sagen, es war auf jeden Fall richtig nice gewesen. Im Mai Mai hatte ich dann meine erste Kooperation im Jahr 2018 und habe zusammen mit Universal einen Kurzfilm gemacht. Felix. Felix? Felix! Ja? Warte der Pflicht? Pflicht? Boah, das ist noch ein Mann, hä? Wir haben die ganze Nacht durchgefilmt, weil wir sonst einfach nicht wären fertig geworden und es war echt crazy gewesen. Im Juni habe ich mir dann gefühlt die 3 Jahre später 300 Wörter in einer Minute Challenge gestellt und somit einen weiteren Schritt in der Musik gemacht. Ich lebe mein Leben auf Adrenalin, darum sage ich eben, es liebe mit Reim. Verlegen dagegen, ich bin wer ich bin. Von wegen, ich habe nicht böse, wir sind. Darum gang ich auf die Suche und find, was ich will. Auf Zeichenspitze ganz mucks sind still, dann nehme ich euch aus wie am 1. April. Fighte wie Bond und es tut mir nicht zu viel. Den ganzen Juli ist dann kein Video gekommen, aber es war eine ganz wichtige Zeit für mich persönlich. Ich habe meinen Job gequittet und entschieden, selbstständig zu sein mit YouTube und anderen Videoproduktionen. Da möchte ich mich einfach nochmal bedanken an alle, die mich unterstützt haben bei meiner Produktion oder sonst irgendwo und natürlich auch bei euch, weil ohne euch wäre das ziemlich sicher nicht möglich gewesen. Fuck! Ist der September ein krasser Monat gewesen. Ich bin von daheim ausgezogen. Zwar komplett von daheim ausgezogen. Komplett ausgezogen! Oh fuck! Das war einfach nicht lustig gewesen. Und dann haben der Marc, der Adi und ich ein Zuschauertreffen geplant für den Marc sein 10'000 Abo-Special. Und oh shit, ist das crazy gewesen. Was denkst du, wie viele People werden kommen? Aber schau, das ist jetzt das Ding, ich kann es wirklich null einschätzen. Oh mein Gott! Es sind einfach über 100 Leute gekommen. Nur für uns. Und ich finde heute noch nicht die richtigen Worte, um das zu beschreiben. Die Dankbarkeit und die Ehrfurcht, das ist einfach... Aber das war an diesem Tag nicht das Einzige gewesen, weil am 16. September ist auch mein Kurzfilm «Wende» online gekommen, der zusammen ist mit der Nati Style. Sorry für das. Und da es ja noch nicht genug ist im September, habe ich mit dem Adi noch einen Roadtrip gemacht und... Fuck! Wie viel kann man denn in 48 Stunden erleben? Ich weiß noch nicht, ob es auch mein Traum ist, aber finde dieses Haus für dich. Für dich, Papa. Ich finde dieses Haus für dich, Papa. Und im Oktober habe ich dann meinen zweiten Comedy-Video-Versuch gemacht. Und von dem kann man ja halten, was man will. Ich habe mit dem Marc dann einen Halloween-Track gemacht. Wir kommen nach holen, passen auf. Wir sind fucking crazy, wir rasten aus. Hängen dich am Baum, du hast fast keinen Schnuff. Weil in dieser Welt keine Spass braucht. Wir binden den Timmy am Stuhl, er ist der Einzige. Der Einzige, der mit gebrochenem Gesicht noch am Schreien ist. Ich tritt ihm auf sein Gesicht, bis sein Gebiss zerbricht. Jetzt ficken wir den Wicht, bis sein letzter Schreier liegt. Ah. Ja, ein bisschen brutal vielleicht, aber es hat mega Spass gemacht, das zu machen und habe sozusagen wie wieder meine nächsten Schritte gemacht. Im November ist dann etwa mein grösstes Projekt online gekommen, und zwar die Pilotfolge von meiner eigenen kleinen Webserie. Alex? Ja? Nimm Tabletten. Ja, sie geht weiter. Und das letzte Video von diesem Jahr war mein Kurzfilm Karma gewesen. Und jetzt mal Real Talk. Fuck mir alle auf Insta. Nein, das habe ich natürlich nicht gemeint. Aber könnt ihr ja gleich schnell machen. Oh Mann. Nein, was ich eigentlich wollte sagen, ich habe über Instagram nach Schauspielern gesucht, also nach euch, und es haben sich von euch über 50 Leute gemeldet und das ist nicht selbstverständlich und es freut mich mega, dass ihr so Interesse an meinem Projekt habt. Danke vielmals. So, und das war es jetzt mit diesem Video. Danke fürs Zuschauen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Und ja, ich weiss, meine Frisur war bei diesem Video absolut scheiße gewesen. Macht's gut. Bye.